Mein Kind, ich kenne all dein Sehnen und habe täglich auf dich Acht. Will deine Sorgen auf mich nehmen, folg freudig meiner Liebe nach. Nimm jeden Tag als ein Geschenk, der dir all hier beschert. Mit guten Taten fülle ihn, es ist von großem Wert. Es ist ein Schatz, der ewig bleibt und keiner ist ihm gleich. Du wirst ihn einstens nehmen mit ins große Himmelreich.